Zeit. Öppis so Alltäglichs und doch öppis so Unbekannts. Mängisch fühlt sie sich an wie eine Ewigkeit, andere Mal vergeht sie wie im Flug. Dann merkt man gar nicht, was um einem herum passiert. Der ganze Lärm, alle Menschen rundherum, die ihr eigenes Leben leben. Man wünschte sich einfach, man könnte sie mal anhalten. Einfach mal ein Timeout zu haben. Doch leider geht das nicht. Zeit ist etwas sehr Spezielles. Jeder empfindet sie anders, jeder braucht sie anders. Vielmals sagt man, ich habe keine Zeit. Aber was meinen wir eigentlich genau mit dem? Immerhin ist die Zeit, so wie wir sie kennen, unsere Erfindung. Müssten wir da dann nicht Kontrolle darüber haben? Mein Ziel mit dem Video ist nicht, euch beizubringen, was Zeit ist, weil das weiß niemand so richtig. Mein Ziel ist, euch andere Perspektive darauf zu geben, was wir eigentlich Tag für Tag machen. Man ist sich so daran gewöhnt, Tag für Tag immer wieder das Gleiche zu machen, in seiner Routine zu bleiben. Überlegt mal, wie viel von dem, was ihr am Tag macht, ist eure Routine. Und wie viel von dem könntet ihr anders machen? Vielleicht sogar besser machen. Weil ich glaube, etwas weiss jeder: Die Zeit ist begrenzt. Also sollte man sie so gut wie es geht nutzen.